Die High-Kick PBT Keycaps mit 131 Tasten wirken durch das japanische Ukiyo-e-Design sehr individuell und werten jede mechanische Tastatur optisch deutlich auf. Das strukturierte PBT-Material fühlt sich hochwertig an, ist widerstandsfähig gegen Abnutzung und sorgt langfristig für ein angenehmes Tippgefühl. Die seitlich bedruckten, lichtdurchlässigen Beschriftungen lassen die RGB-Beleuchtung effektvoll durchscheinen und schaffen eine stimmige Atmosphäre am Schreibtisch. Durch das klassische Cherry-Profil tippt es sich besonders komfortabel, sodass auch längere Schreib- oder Spielsessions entspannt möglich sind. Mit 131 Tasten deckt das Set viele Layouts von 60% bis zu 108 Tasten ab und passt zu gängigen Cherry Mimics und Gateron-Schaltern. Praktisch ist, dass ein Werkzeug zum Abziehen der Tasten gleich beiliegt, sodass der Umbau schnell und ohne zusätzliches Zubehör gelingt.